Edgar Allan Poe, Ulalume. Der Himmel war düster umwoben, verflammt war der Bäume Zier, verdorrt war der Bäume Zier. Es war Nacht im entlegenen Oktober, eines Jahrs, das vermodert in mir. War beim düsteren See von Orber, in den nebligen Gründen von Weir, war beim dunstigen Sumpf von Orber, in dem spukhaften Waldland von Weir. Durch Zypressenallee, die titanisch, bin ich mit meiner Seele gegangen, bin hier einst mit Psyche gegangen. Zur Zeit, da mein Herz war vulkanisch, wie die schlackigen Ströme, die langen, wie die Lavabäche, die langen, die rastlos und schweflig den Janek hinab bis zum Pole gelangen, die rollend hinab den Berg Janek zum nördlichen Pole gelangen. Unser Wort war von Dunkel umwoben, der Gedanke verdorrt und stier, das Gedenken verdorrt und stier. Denn wir wussten nicht, dass es Oktober und der Jahrnacht vergaßen wir, der Nacht alle Jahrnächte wir. Wir vergaßen des Sees von Orber, obgleich wir gewandert einst hier, des dunstigen Sumpfs von Orber und des spukhaften Waldlands von Weir. Und nun, da in alternder Nacht die Sternuhr gen Morgen sich schob, da die Sternuhr gen Morgen sich schob, ward am End unseres Pfades entfacht ein Schimmern, das Nebel umwob, aus dem mit wachsender Pracht ein Halbmond sein Doppelhorn hob. Astartes demantene Pracht deutlich ihr Doppelhorn hob. Sie ist wärmer, so sagte ich, als Diana, sie schwärmt durch ein Meer von Seufzern, ein Seufzermeer. Sie sah es, die Träne wich von diesen Wangen nicht mehr und vorbei am Löwenbild strich als Lenker zum Himmel sie her, als Leiter zu Lethe sie her. Trotz des Löwen getraute sie sich, uns zu leuchten so hell und so hehr. Durch sein Lager hindurch wagte sich ihre Liebe so licht und so hehr. Doch Psyche hob warnend die Hand. Fürwahr, ich misstraue dem Schein dieses Sterns, seinem bleichen Schein. O fliehe, o halte nicht stand, lass uns fliegen, denn o, es muss sein, sprach's entsetzt, und es sanken gebannt ihre Schwingen in schluchzender Pein, ihre Schwingen schleiften gebannt die Federn in Staub und Stein, voll Kummer in Staub und Stein. Ich erwiderte, Traum ist dies Grauen, lass uns weiter in Lichtes Pracht, lass uns baden in seiner Pracht. Es lässt mich die Hoffnung erschauen in kristallener Schönheit heut Nacht. Sieh, es flackert gen Himmel durch Nacht, o, man darf seinem Schimmern vertrauen, es führt uns mit weisem Bedacht, o, man muss seinem Schimmern vertrauen. Es lenkt uns mit treuem Bedacht, da es flackert gen Himmel durch Nacht. Ich beruhigte Psyche und gab ihr Küsse und lockte sie vor, aus Bedenken und Dunkel hervor. Und wir schritten den Baumgang hinab, bis am Ende uns anhielt das Tor einer Gruft, ein märchenhaft Grab. Schwester, sprach ich, was schrieb man aufs Grab, an das Tor von dem Wunderturme? Ulalume, sprach sie, in dem Grab, ruht verloren für dich Ulalume. Und mein Herz wurde düster umwoben, wurde dürr wie der Bäume Zier, wurde welk wie der Bäume Zier. Und ich schrie, es war sicher Oktober in der nämlichen Nacht, da ich hier im Vorjahr gewandert und hier eine Last hertrug, fürchterlich mir. Diese Nacht aller Jahrnächte mir, welcher Dämon verführte mich hier? Gut kenn ich den See jetzt von Orber, diese nebligen Gründe von Weir. Gut kenn ich den Dunstsumpf von Orber, dieses spukhafte Waldland von Weir.